Pitt und Polly, der Tanz der Schmetterlinge. Ein Buch von Susanne Barton. Zwischen all dem Gesumm und Gebrumm auf der Sommerwiese war ein gleichmäßiges Schmatzen zu hören. Die meisten Raupen fraßen allein vor sich hin, nur Pitt und Polly nicht, denn die beiden machten immer alles zusammen. Eines Tages sagte Pitt: »Ich bin so satt. Ich glaube, es ist Zeit für ein Nickerchen.« Er spann eine seidige Hängematte und kuschelte sich hinein. »Seltsam«, dachte Polly. »Wach auf, Schlafmütze«, rief sie. Aber Polly bekam keine Antwort. Ohne Pitt war es furchtbar langweilig. Aber dann dachte Polly: »Ich bin auch ein bisschen müde.« Also spann sie sich ein gemütliches Bett und schlief schon bald tief und fest. Die Tage vergingen. Pollys Kokon begann zu wackeln, bis er eines Morgens aufbrach und Polly in den Sonnenschein gewirbelt wurde. Sie blinzelte und blickte erstaunt über ihre Schultern. »Ich habe Flügel!« »Wo ist Pitt?« »Ich muss ihm unbedingt zeigen, dass ich Flügel habe«, dachte Polly. »Polly«, rief ein schöner roter Schmetterling und landete neben ihr. »Pitt, bist du das?«, fragte Polly. »Du hast ja immer noch deine Streifen.« »Und du hast deine Punkte«, sagte Pitt. »Jetzt sind wir Schmetterlinge.« »Und was machen wir nun?«, fragte Polly. »Fliegen natürlich«, jubelte Pitt. »Komm mit, ich zeige dir, wie es geht.« Sie balancierten bis zum Rand des Blattes. 1, 2, 3 und los ging es. Sie segelten mit dem Wind. Sie flogen Loopings, wirbelten und jagten umher, bis es zu regnen begann und sie einen Unterschlupf suchen mussten. »Ich habe Hunger«, sagte Pitt. Eine kleine Biene streckte ihren Kopf aus einer Blüte. »Diese Glockenblumen sind sehr lecker, aber ich glaube, du magst die Disteln lieber.« »Und dir schmecken bestimmt die Mohnblüten«, sagte eine andere Biene zu Polly. »Die Wiese ist voller bunter Blumen«, summten die Bienen. »Wo ist denn die Wiese?«, fragte Polly. »Hinter den Bäumen«, antworteten die Bienen. Und als der Regen aufhörte und die Bienen davonschwirrten, um Honig zu machen, flatterten Pitt und Polly zum Wald. Pitt flog gern schnell und Polly flog gern hoch, aber am liebsten flogen sie nebeneinander. Tief unten sahen sie ein paar Libellen an einer Pfütze. »Lass uns ein Bad nehmen«, schlug Polly vor. Und schon ging es im Sturzflug hinab. Sie nippten am kühlen Wasser und planschten im Schlamm. »Sucht ihr die anderen roten Schmetterlinge?«, fragte eine Libelle. »Sie sind da hinten bei den Disteln.« »Die anderen?«, fragte Polly. »Vielleicht gibt es dort Schmetterlinge, die so aussehen wie ich. Komm, wir schauen nach«, sagte Pitt. Sie flatterten durch den lauen Sommerwind, bis sie ein paar Marienkäfer entdeckten. »Habt ihr die anderen Schmetterlinge gesehen?«, fragte Polly. »Meinst du die kleinen blauen?«, fragte ein freundlicher Marienkäfer zurück. »Die spielen im Mohn.« »Oh«, antwortete Polly, »es gibt also auch Schmetterlinge, die aussehen wie ich?« »Wie lustig, dass sich die Marienkäfer alle an einem Ort versammeln«, sagte Polly, »wie die Libellen.« »Und die Bienen«, sagte Pitt, »vielleicht sollte ich auch nur mit den roten Schmetterlingen spielen.« »Und ich nur mit den blauen?«, fragte Polly. Bis jetzt waren sie noch nie getrennt gewesen. Sie waren beste Freunde. Eine ganze Weile saßen Polly und Pitt still nebeneinander. Und dann verabschiedeten sie sich voneinander. Pitt fand die roten Schmetterlinge, die gerade Verstecken spielten. »Kann ich mitmachen?«, fragte er. Pitt spielte gern Verstecken, aber er vermisste Polly. Es war einfach nicht dasselbe ohne sie.
Polly tanzte mit den blauen Schmetterlingen durch die Mohnblumen. Das war lustig. Aber Pitt fehlte. »Ich vermisse meinen Freund«, erzählte Polly einem der blauen Schmetterlinge. »Aber wir können nicht mehr zusammen sein. Er ist bei den roten Schmetterlingen in den Disteln.« »Sie sind dort, weil sie Disteln so gern mögen«, erklärte der Schmetterling. »Aber du kannst trotzdem mit deinem Freund spielen. Komm mit, ich möchte dir etwas zeigen.« Und sie flogen los. Zur bunten Blumenwiese hinter den Bäumen. »Toll«, rief Polly, »hier spielen ja alle zusammen.« »Wie soll ich Pitt jemals finden?«, überlegte Polly. Aber dann entdeckte sie einen Schmetterling, der etwas abseits ganz allein durch die Luft schwebte. So schnell sie konnte, flitzte Polly über die Wiese. »Pitt«, rief sie, »ich habe dich so vermisst.« »Ich dich auch«, sagte Pitt. Als die Sonne unterging, tanzten Pitt und Polly endlich wieder gemeinsam über die Blumenwiese.